wiederholen, natürlich. Adjective. Hier ist Adjective. Also, heutiges Thema. Ist 23-jähriger Student. Oder nur jährig. Ohne Endung. Ist auch okay. Mein Kind ist 6 Jahre alt. 6-jähriges Kind. Das Kind, also jährig, ist Adjektiv und dann das Kind. Also 6-jähriges Kind. Das ist dann Adjektiv und Adjektiv braucht Endung. So, ohne er ist das falsch. Jähriger Student. अगर स्टूडेंट नहीं लिखो तो ER की जरूरत नहीं है देन, बट ई तो गलत हो जाएगा फिर, या तो उसको नाउन बनाना पड़े. So, heutiges Thema, morgiges Thema. Was ist morgiges Thema? Morgen sprechen wir über die Liebe, zum Beispiel. So, morgiges Thema. Übermorgiges Thema. Gestriges Thema. Worüber haben wir gestern diskutiert? Wir haben über Freundschaft. Also gestriges Thema war Freundschaft oder Tag der Freundschaft. Vorgestriges Thema erinnere ich nicht daran. Ich muss das nicht. Okay? Also, das ist dann Endung. Aber jemand hat auch noch was gesagt. Jemand hat gesagt, irgendwo, woher, wohin, wann, irgendwie, irgendwann, irgendjemand, irgendwohin, irgendwas, irgendwas. So, Sir, irrigate site सुना है मैंने. Irrigate site. okay, Ist das richtig? das solltest du checken. Okay. Wenn das richtig wäre, dann finden Sie also Ich habe das Wort gehört. okay, Irgendwo. Ja, ja. Site. ja, kann sein, vielleicht checken Sie mal im Wörterbuch. Hier irgend ist eigentlich Basis. This is the base word. Jetzt Sie wissen nicht eigentlich. Wo? Wo ist meine Brille? Ich weiß nicht. Das muss irgendwo sein. Irgendwo. Also, Unterschied ist nur wo, woher, wohin. Das wissen wir. Wo bedeutet ein Ort, woher bedeutet, also etwas kommt nach Ihnen und wohin etwas geht. Weit von Ihnen. कहाँ जा रहे हो? कहीं भी जाऊं तुमको मतलब ich gehe irgendwohin. Aber ich gehe irgendwo would be wrong. Gehen. Also ich gehe irgendwohin. Sie gehen. Ich bin irgendwo. Wo bist du? Ich bin irgendwo. Sag mal. Ich komme zu dir. Sie können zu mir nicht kommen. Ich sage nicht, wo ich bin. Ich bin irgendwo, aber irgendwo im Dschungel. Irgendwo in der Stadt. Entschuldigung. Ja, bitte. Die Bedeutung von irgend ist somewhere. Yes, somewhere.
somewhere. Yes, somewhere. This is somewhere, and it is from somewhere. And this is to somewhere. Okay? It can be somehow. Somehow. Irgendwann. Sometime. We will meet sometime. Wir treffen uns irgendwann wieder. Wir wissen nicht wann. Irgendwann. Ich gebe dir. Was gibst du mir? Ich gebe dir irgendwas oder irgendetwas. Irgendwas, irgendetwas. Aber ich sage nicht was. So sagt man eigentlich manchmal. Und nirgendwo. Irgendwo. Und wenn vielleicht irgendwann hören Sie auch irgendwo, nirgendwo. Irgend positive und nirgend is negative. Somewhere. कहीं भी नहीं. निर्गेंड वो है. निर्गेंड वो हिन. कहां जाओगे? कहीं नहीं जाऊंगा. इश्क ये है निर्गेंड वो हिन. कहीं चला जाऊंगा. इश्क ये है इर्गेंड वो हिन. Also irgend dann nirgend. Okay. Das habe ich nur extra einfach hier geschrieben. Damit, wenn Sie im Text was finden, dann können Sie auch merken. Okay? Das. And Entschuldigung, Ja, ich habe eine Frage. Ja. So what about anyhow, anywhere, anytime? Again? You hear sir, sometime, somehow, somewhere, from somewhere, to somewhere. तो ऐसी any अगर आता है, anyhow, anytime, anywhere, तो कैसे consider किया जाएगा? Ja, wir finden das. Irgendwann means sometime. And what are you saying? Anyhow. Anyhow. Also irgendwie. Manchmal eigentlich ist die beide werden benutzt. Manchmal. Es gibt ein bisschen Unterschied. Aber wir nehmen das in Indefinita. Da lernen wir. Jemand, niemand, alle, viele. Also da nehmen wir das alles zusammen. Okay? In detail. Okay. Dann Same context में use किया जा सकता है. Anyhow or anyhow or somehow. ja, Okay. auf jeden Fall sagt man auch. Ich brauche das auf jeden Fall. Man kann auch andere Weise das. At anyhow. Ja, Auf jeden Fall. auf jeden Fall. Okay, also wir wollten auch was noch. Was hatten wir noch? Das ist alles. Das ist alles. Okay, den Text schicke ich euch. Moment. Den Text schicke ich Ihnen heute. Also, der Fernseher ist kaputt. Den Text habe ich schicke Ihnen in die Gruppe. Klar? Welche Grammatik wollten Sie noch üben? Was ist? Also A1, A2 Grammatik? Sir, ich habe schon In die Gruppe. Sie haben mit mir geteilt. Okay, jetzt erinnere ich mich. Moment. Sie haben schon geschickt. Jetzt erinnere ich mich. Moment bitte. Ja, ich erinnere mich. Relative Pronomen, passiv und K2. Relative Pronomen, passiv und K2. Ja. Indefinite pronoun. Indefinita. Ja. Indefinita bedeutet, ja, Indefinita kann ich auch hier schreiben.
Indefiniter bedeutet also etwas ist nicht. Entschuldigung. Ja. Sir, I mean the screen is not visible whole to my screen. I don't know why. Like the relative is like in the half and the passive is half. Maybe I don't know why. Now, No. Maybe I mean if you can slide the screen to more So, of your are you- right hand side. are you using a mobile or laptop? No, laptop. Laptop. Okay. Okay. I mean I can send you the photo in the group like how I'm looking like maybe in the group. Ja. Schick mal. Now is good. Yes, now is good. Okay. Schicken Sie mir auch. Dann weiß ich, wie viel können Sie sehen. Now is good, sir. Okay, das ist jetzt perfekt. Können Sie nur das sehen oder auch bis hier? Now I will send you the photo. Ja. Ich checke mal. Oh. Oh, jetzt kannst du komplett. Now you can see complete. Yeah, now I can see, but before that you made a box right in the right hand side that was half visible. Ah, okay, okay. Okay, aber jetzt ist das klar, ne? Yeah, yes, perfect. Yeah. Jetzt ist perfekt. Okay, also wir nehmen alle diese vier. Diese vier. Das hatten wir auch in A2. Okay? Relativ hatten wir, passiv hatten wir, K2 hatten wir und Indefiniter hatten wir in A2. Ja, wir nehmen ein nach dem anderen heute. Relativ, passiv, K2 und Indefiniter. Indefiniter bedeutet also einige Wörter, zum Beispiel jemand. Jemand, alle, viele, einige, wenige, niemand. Das ist Indefiniter. Kann jemand erklären? Indefiniter. Also das heißt, Sie sprechen nicht also über einen bestimmten Mann. Sie sagen allgemein so. Ich sage, jemand kommt, aber wer kommt eigentlich? Jemand. Das ist nicht eigentlich. Sie sprechen nicht über die bestimmte Person sprechen Sie nicht. आप general बात करते हो, you don't talk, you don't specify. Das ist Indefiniter. Kani Chandra Sari. Ja, bitte. Yeah. Sir, when we don't talk about a specific person or specific things, then we use these words. Can- Are man, demand, fehler, einiger, weniger. These kind of words we use then. Klar, also Sie sagen nicht, jemand kommt. Wenn ich sage, mein Bruder kommt, das ist nicht Indefiniter. Dann wissen Sie schon. Aber jemand kommt, dann ist das Indefiniter. Yeah. Sie sagen, bei uns, also wir sind 6 Mitglieder zu Hause. 6 Mitglieder. Wir sind 6 Mitglieder. Alle mögen Musik. Alle essen gerne Schokoladen. Alle. Aber die sagen nicht wer eigentlich. Alle. Die meisten, most of us, die meisten sind Vegetarier. Zum Beispiel, most of us are vegetarian. Die meisten. Aber wer? Das kann ich nicht sagen, wer und wer nicht. Aber die meisten. Ich erkläre das nicht hier. Wenige, zum Beispiel, wir sind 6. Wenige trinken keinen Tee. Wenige bedeutet vielleicht 2 trinken keinen Tee. Wenige trinken nicht. Einige sind sehr nett.
viele kochen sehr gerne. Viele. Die meisten. So, also wenn Sie nicht über bestimmte Personensprechen, dann ist das Indefinita. Kann jemand noch einige Sätze? Noch einige Sätze bitte. Alle, viele, wenige, die meisten. Hier ist es klar, dass es gibt Menschen, die das machen, aber wer sind die Menschen, ist nicht klar. Okay? Ein Satz? Entschuldigung, Ja, bitte. sollten wir Sätze machen? Ja? Ja, Sätze machen. Okay. Beim benutzen dieser Wörter. Ja, Okay. Jemand können Deutsch lernen. jemand, Jemand kann Deutsch lernen. jemand, Und kommt bedeutet, everyone can learn German. Everyone could learn German. everyone is alle. Oder jeder. Alle. Jeder oder alle. Jemand is someone. Jemand is someone. Jeder is everyone. Okay, sir. Jemand, someone or anyone. Okay. तो आले यूज कर सकते हो यहाँ पर. आले यहाँ पर यूज कर सकते हो. Alle. आले. हाँ, आले können Deutsch lernen. Alle können Deutsch lernen. Jemand hat mir Angerufen. angerufen. Jemand hat mich angerufen. Akkusativ. Okay? Ja? ओके सर. सर इस और आने को आगे. Ja, bitte. सर इसमें जो वर्ब कंजुगेशन होगा, वर्ब कौन सी बात होगा, थोड़ा एक्सप्लेन कर दीजिए. Ja, genau. जैसे यहाँ Also das ist Singular. Das ist Singular. Und niemand ist auch Singular. Jemand und niemand ist Singular und sie sind Plural. Jemand kann kommen. Jemand kann, also Mann und jemand, Singular. Aber alle, viele, wenige ist dann Plural. Wenige können das machen. Die meisten. या सब मान का यूज कब करते हैं? Was? मान. Man. Yeah. Man means one. Man means you. Ich weiß überhaupt nicht, warum man sieht. Man, also sie. Sieht. Man bedeutet, again you don't want to specify. This is man kann Deutsch machen, man kann Deutsch lernen, man kann mitkommen, man kann hier tanzen, man kann hier tanzen. Also hier in man auch, sie sagen nicht direkt zu dieser Person, aber sie sagen allgemein. You don't specify who, but one can do, you can do, everyone can do. Also man sagt hier. Das ist indirekt. Indirekt ist polite. Indirekt ist höflich. Zum Beispiel, in unserem Institut darf man nicht rauchen. Okay? Da habe ich geschrieben, man darf hier nicht rauchen. Also das ist indirekt. Wenn Sie rauchen, Sie verstehen schon, ich soll hier nicht rauchen. Man darf nicht rauchen. One, you are not supposed to. So, direct मैं तुमको बोलूँगा तू यहाँ smoking नहीं करेगा, तो तुमको बुरा लग सकता है. So das ist dann indirekt. Das ist allgemein. Das gilt für jede. This is for everyone. So of course also for you. So when you want to say you and one,
You can say man. Mann. Dann gibt es auch eigentlich solche noch einige Wörter, zum Beispiel haben Sie selten gesehen, selten, immer. Diese Wörter sind auch wichtig. Immer, selten und nie, never. It was. Ich habe vielleicht irgendwann in die Gruppe auch geschickt, na? Nein? Nie. Nein. Okay, okay. Nie. Nie bedeutet, here you talk about the Häufigkeit. Wie oft? Wie oft? Manchmal. Wie oft? Manchmal auch. Manchmal. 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 Oft. Öfter. Oft. Öfter kann man auch sagen. Öfter. Immer. More often. Ja, nie. Nie bedeutet never. Fast Never. nie. Nichts. Nie. Fast nie. Manchmal. Ab und zu. Was hast du gesagt? Nichts. Nothing. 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 Nicht is different, nothing. And nie is never. Fast immer. Fast immer. Fast immer. Selten. These, Rarely. yeah, rarely. So fast nie. Fast knee. And knee. Knee मतलब zero. Never. Possibility. सर überhaupt भी हो सकता है क्या? Ja, man kann sagen überhaupt. Also nie. Überhaupt. Fast knee का मतलब almost nothing. No. Means very less chances. Fast knee. Ich gehe fast nie ins Kino. मैं आज तक सिनेमा में गया ही 5 बार हूँ. हाँ? 5 बार ही गया हूँ. हाँ? या 5 बार गया हूँ आज तक सिनेमा में. So fast knee. कोई बोले कि तुम जाते हो, मैं तो बहुत कम जाता हूँ. कितना कम? बहुत ही कम. Fast knee. कोई बोले कि ich gehe auch selten. I also go rarely. So maybe 10% die chance है. Selten. Also hier ist auch dann, man sagt, ich gehe ab und zu, ich gehe oft. Oft means also कभी चला जाता हूँ, कभी नहीं जाता. Oft. अक्सर जाता हूँ. Oft. Excuse me, sir. या बेटे? So what is written next to the percentage sign? I cannot see. Oh my God, again. Yeah. Jetzt. Yeah, now it's good. That's good. Okay. Yes. So, selten, fast, nie, häufig und meisten. Immer. Oft. Oft means 50%. Häufig. Häufig. Häufig मतलब very often. Häufig. और भी ज़्यादा. Maybe 60-70%. Häufig. 70%. Fast More immer. often. Huh? Öfter. Öfter. More often. Yes, you can say oft und öfter. Häufig or öfter. You can say almost same thing. Häufig und öfter. Means often I go. कभी चला जाता हूँ, कभी नहीं जाता. Häufig or öfter. Meisten. Maybe meisten or you can say fast immer. Fast immer. They are almost the same. Maybe 90%. Meisten. Fast immer. मैं तो लगभग रोज ही जाता हूँ. Maybe 80-85%. Maybe. Yeah. Und wenn jemand sagt immer, हम तो खाना तो रोज ही खाते हैं. Immer is 100% then. Immer. Immer. Fast immer. Maybe here.
fast EMAR. It's almost the same. Yeah. EMAR is done 100%. 100%. So this is the frequency. How often का जवाब है ये? Knee means never, fast knee almost never. Zelton is means very rarely. Manchmal is sometimes. Then maybe 20%, maybe here 20%, maybe here 30%. So how often? This is the frequency. You do something. हम लोग छाछ के बिना खाना तो शायद ही खाएं. This is the part of the food. Also fast EMAR. EMAR kann ich nicht sagen. Irgendwann haben wir das nicht vielleicht, aber fast EMAR oder meistens trinken wir Buttermilch bei Messen. Also das ist dann sehr oft. Fast EMAR, man kann sagen oft oder sehr oft. Das sollte man dann so. Einige, viele, alle. Das kann man auch dann so. So kann man auch hier zum Beispiel alle, viele, einige, wenige, niemand. Niemand bedeutet also hier 0%. Niemand ist hier auch 0%. Wenige vielleicht. Wenige ist vielleicht 10%. Einige vielleicht 30%. Vielleicht. Viele vielleicht auch. Viele bedeutet vielleicht 70%. Die meisten Menschen vielleicht 80%. Die meisten 80. Ja, und alle bedeutet 100% in Bezug auf Menschen. अब लोगों की बात करो, so maybe you can use. Verstehen Sie das? Niemand. Das ist dann indefiniter. Sie sagen nicht, aber Sie sagen nicht konkret wer, aber dann allgemein. Und so benutzen Sie im Alltag. Ist das okay? Okay, sir. Ja. Also nicht ganz genau, aber dann man kann so sich äußern. Indefiniter. Und this is the frequency. निemand. ये जैसे आप पर्सन के लिए काम में ले रहे हो, ध्यान रखना. ये टाइम के लिए काम में ले रहे हो. There is difference. Person, niemand, nobody. हमारे यहाँ पे मीट कोई नहीं खाता. Niemand isst Fleisch. Also niemand 0%. Alle sind Vegetarier. So, das ist 100%. Meisten machen Yoga. Wenige schlafen nach 11 Uhr. Ich nach 11 Uhr. Andere schlafen früher. So wenige. Vielleicht, ja. Viele trinken Tee. Also das ist für Personen. Und das ist für Zeit. Oder wie sagt man, wie lange, oft. Frequency. Maybe frequency means how often. Anil, ist das okay? Yes, sir. Ja, also das ist dann Indefiniter und dann Zeit. Und ich wollte noch was. Was war noch hier? Nächstes Relative. Relative. Okay. Relative. Relative. Was ist relative? Das muss man lernen. Okay. Können Sie ein bisschen
You were relating jargon? Yeah, relating sir, मतलब